Okay, Freunde, bin zurück bei Doom. Und wir starten jetzt in die letzte Episode. Jetzt, Mann, geht's ans Eingemachte. Jetzt werd ich leiden. Ab geht's. So, wie schaut denn aus? Keine Feinde? So sind's. So, kemmen's. Wer mag noch? Wie schaut denn aus? Wer? Er da unten. Ja, danke schön. Was ist denn das da? Der Rocket Launcher. Was tut denn der da unten? Pass auf, ein Schalter. Und noch einer. Und Munition. Aber hallo. Ja, wie schießt denn da? Seh zwar nimmer. Hey, warte mal. Mein Raketenwerfer. Wie krieg ich den? Ha? Wo kommt der her? Ach so. Ganz einfach. Hört mir auf. Ich glaub, das sollt ich relativ oft machen. Denn die Episode hat in sich. Der rote Key. Wer stört? Feinde. Von alle Seiten. Bin ich fort. Feindbeschuss. Oh, treibt mir doch. Wer? Was? Ja, so mal. Jetzt kommt ihr auch noch. Leute, draußen bleiben. Jawohl, da fliegt der Schädel. Scheiße. Da muss ich irgendwie da durch, ha? Komm her, da, ha? Wie schaut denn aus? Mag noch einer? Ich will da reinigehen. Hinein ins Verderben. Ha? Das macht er nimmer. Aha. Eine Falle. Und zwar gschede. Wo noch da? Feinde. Bin fort. Auf und davon. Bevor sie mich umbringen. Sind die schon wieder da? Pass auf. Jetzt muss ich. Den roten Key hab ich. Do einer. Ich mein, es stinkt, hä? Es stinkt hier. Aha. Wo tun die? Außer dumm schauen. Wie schaut denn aus? Keiner mehr? Ja, da. Das war jetzt der blaue Key. Oh, oh. Das gefällt mir gar nicht. Ich muss weg da. Wer? Pass auf, bin fort. Schnell weg da. Oh, oh. Das is mal nicht gut. Schau mal, die doch. Alter. Feinde. Ganze Ladung. Meine Lebenspunkte bei 12. Bedauerlich. Du, reiß mal zusammen, gell? Da drüben den, ha? Okay. Wer? Oh. Jetzt hab ich grad noch zwei Lebenspunkte. Das is nicht besonders viel, gell? Das muss man zugeben. Da war Anzug. Scheiße. Ja gut. Das erste Mal bin ich schon gescheitert. Soll nicht das letzte Mal gewesen sein. Der blöde Knödel. Scheiße. Jetzt haben wir ein bisschen gescheitert, hä? Tät ich sagen. Aber grad ein bisschen gescheitert. Jetzt haben wir die Knödel. Von denen gibt's zwei. Geh weg. Grad noch. Alter. Alter, der noch. So, wie schaut denn aus? Bissel durchschnaufen. Ja, wie gesagt, geht ans Eingemachte, gell? Wer? Pass auf, da vorne war der Medikit. Wer ist das? Na, weg da. Bevor er mich hat. Pass auf. Ein Schutzanzug. Ja, wieder. Jetzt. Pass auf, was hammer da? Munition. Ein Doden. Jawohl. Durch die blauen Kugeln gibt's Energie. Hab ich festgestellt. Oh, hallo. Hallo, Freunde. Ach, da bin ich. Viel speichern, gell? Da hab ich die Sieg. Oh. Wer? Er was? Wer springt? Ja, so, der stirbt ja gar nicht. Jetzt gibt's da drum die Plasma. Wo sagt er? Aha. Da muss ich um. Alter. Der Teufel persönlich. Und da war noch der gelbe Key drin. Und er wickert. Der war der zweite. Wie viel denn noch? Nummer 3. Oh. So, noch einer. So, der ist fort. Der da unten noch. Das mach ich gescheiter. Ja, noch zwei. Seid ihr wahnsinnig? So, mal bitte blöd. Er schmeißt mit Leichenteilen rum. Wie triff ich den? Bleib mal da. Oh, da springt er. Auf jeden Fall ein Haxen geflogen. Pass auf, wohin? Da hinten rauf. Pass auf, durchlunner und wollen wir speichern. Meistens vergiss ich's ja, gell? Dafür bin ich bekannt. Aha. Ein Teleporter. Munition. Pass auf, dann gehen wir mal da rein. Dann sind wir da wieder. Pass auf, jetzt hab ich den gelben Key. Das heißt, ich kann das da betätigen. Den Schalter da. Oh, oh. Kommen Sie. Die Pappenheimer. Au, meine Haxen. Oh. Pass auf, Raketen. Geht schon. Einen treffen wir schon. schaut's denn aus? Wo sagt die Plasma? Geht schon, gell? Die werd sich noch als mei bester Freund ausstellen. Die Plasmakanone. Und glei den da. Muni. Raketen. Was haben wir da oben? Die werden wir mal weghauen. Dann stören wir nimmer. Alter, wie auf der Kirmes. Nein, nicht dort. Her. Da unten. Wow. Ja, der ist ja da unten. Was tun die da unten? Ich sollt vielleicht net runnerplumpsen. Das war er. Geht weiter. Davy. Das war der Schädel. So, den hat er erwischt. Da ist noch einer. Pass auf. Bräuchte eigentlich noch ein bissel Heilung. Da war doch noch irgendwo ein Medikit, oder? Hätt ich gemeint. Da, gell? Und da auch noch. So, jetzt muss ich wahrscheinlich da hinten, oder? Schätzungsweise. Meine Kettensaag. Du net, gell? Oh, oh. Wo kommt der? Au. Schöner Hund. Hier auch noch. Sehr fix. Alle auf einmal. Jetzt hab ich noch 21 Lebenspunkte. Für Doom-Verhältnisse relativ wenige. Mann, schlechte. Munition, die brauch ich gar net. Wie schaut denn da aus, hä? Oh. Mann, schaut schlecht aus. Haben wir noch was? So, war's das? Ja, natürlich, gell? Den werren mer noch öfter treffe. Was, wo is er? Er is weg. Widder do eini, ha? Ja, ohne Schädel. Schaut schlecht aus, gell? Pass auf, der blaue Key. Den brauch ich do herum. Ha? Wer trampelt? Oh. Scheiße. Die do unten, so fix. Ja, wart einmal. Mache mer's halt so, gell? Oh. Ja, Scheißdreck. Das is doch der Große. Nein. Alter. Ich glaub, der is e bissel schlecht drauf. Schaut mal. Do triff ich nix. Do muss ich weiter uff. Seht ihr's, ha? Ich mein, zumindest bläht er. Wie schaut denn aus? Ja, gut. Wie schaut's denn mit den Hot aus der Hosen gehaut? Oh, das freut mich. Knödel. Noch und nöcher. Aber mit der Plasma kein Problem. Pass auf, Raketen. Was haben wir da? Ein Secret. Und das, mein ich, war die große Plasmakanone, gell? Also die da. Pass auf, Muni. Und Exit, jawohl.